Der schnellste Fruchtsalat, steady und exotisch. Trauben, die habe ich extra geerntet heute von meinem Traubenstock. Hätte nicht anderes können sein, genau. Natürlich. Genau. Also abgesehen von der Steady-Trauben nehmen wir noch möglich einheimische Früchte. Da haben wir Äpfel, haben wir Birnen, sie dürfen wirklich so schön reif sein. Steady. Dessertgewürz. Dessertgewürz. Klar. Wir machen Steady-Fruchtsalat. Und dann nehmen wir da ein bisschen Exotik dazu, nehmen ein bisschen Datteln und ein Mango-Püree anstatt der Mango. Bin mega gespannt und lasse dich arbeiten. Mache ich sehr gern Bis und später. Rufe dich nachher wieder. Gern. Danke Bis vielmals. bald. Bye bye. Ciao, Steady. Ich habe die Früchte hier im mundgerechten Stück geschnitten, habe zwei verschiedene Trauben genommen, Äpfel und schön reife Birnen. Jetzt gebe ich noch die Dattel dazu, auch schön in Streifen, so ringlich geschnitten. Dann gebe ich hier diese feine Mango-Püree dazu und das Dessertgewürz. Und jetzt müssen wir nur alles zusammen rühren, gut durchmischen, dass überall Dessertgewürz und Mango-Püree verteilt sind, und probieren. Weißt du, wenn die Auswahl nicht so riesig ist hier, hat man getrocknete Datteln. Hat Sehr man die fein. Ist noch ein bisschen eine andere Konsistenz dahinter. Ich würde einfach sagen, 10 Sternchen von 10. Ist gut. Super. Danke vielmals. Mega. Danke. Nachmachen, liken, teilen, sharen und unbedingt eure Rezeptwünsche unten schreiben. Bis nächstes Mal. Bye bye. Ciao.